Willkommen vor den Empfangsgeräten, ich bin Mongum Siakum von Infracta und ich bin wieder in Brutal Legend. Eigentlich ist es wieder in den Fähr gegenüber anderen Spielen, dass ich jetzt hier wieder etwas länger verweile, aber es macht einfach so viel Spaß. Das war's für mich. Was sind denn die legendesten waren die jetzt aber nicht, oder? Wohooo! We're on patrol. We're just marching around kicking ass. I see it here, I see it here, I have to go. Da wächst echt Bier an den Bäumen, ist das geil. All warm. You can still drink warm beer, you know. No, I mean the sun gets all warm and I have to stop under a tree and drink some beer and, you know, it just goes so fast. Ah, I'm starting to see the problem. You want to give it a try? I'll do it, but I want you to know roadies do more than haul beer around. What's a roadie? In the MFG stead. Yeah it looks better for no. Do I see anything before? Ways in MARYMNNNNNNNNNNN . Ich habe das Bier verloren. Nein! Übrigens, das war gerade eben das Haidi Haido Haida. Das ist nicht weniger gewesen, als das ganz wunderbare und großartige Ein-Heller-und-Ein-Batzen. Ein Lied, das wir bei der Bundeswehr sehr oft gesungen haben. Dann hat aber irgendjemand entschieden, diese beknackte Uschi zur Verteidigungsministerin zu machen. Und seitdem dürfen wir ja nicht mehr singen, weil das macht uns spontan alle zu Nazis. Hätten wir das gern damals im Kindergarten. . . . . Aaaaaah! Aaaaaah! Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Hey, look! Wer hat denn diese Straßen angelegt? Ich habe das Bier verloren! Nein! Ne, das ist eine blöde Mission. Aber es geht um Biertransport! Das ist eine blöde Mission. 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 Ja, ich bin jetzt wieder falsch abgebogen. Dann hast du das Bier verloren. Och Mann, das ist gar nicht so einfach. Ja, ne, ne. Ich bin jetzt wieder zurückgegangen. Das war's für heute. Ich bin ein Zeug, ich bin ein Zeug, ich bin ein Zeug. Das war's für heute. Das Navi in dem Spiel taugt kein Schuss Pulver. Das Navi in dem Spiel taugt kein Schuss. Das Navi in dem Spiel taugt kein Schuss. Das nennt ein Party aus. Aber wir wissen ja... Gedöns retten. Okay, das ist... Da links oben, der Vulkan, der sieht sogar aus wie bei Ronald der Barbar. Oh, more cars, send more cars, please. Hey, come here. I'll let it show you. I'll let it show you. I'll let it show you. Maybe you guys have already met Lars and Lita. And, uh... Ophelia? Where is... Where is Olofs, anyway? Uh-oh. Ophelia! Oh, no. You didn't try to free the girls, too, did you? No. They're already free. We have to take her to the Killmaster. Lars, no. Lion White knows about us now. We need to lay low. Out of my way. You have to stop him. Please. Stop him? I'm gonna give him a lift. There you are. Was ist hier alles auf der Straße rumlümmelt? Unglaublich! Okay, der Lümmelt jetzt halt auf der Straße rum, das kann man ihm jetzt echt schon vorwerfen. Lars, wie ist sie? Faden. Wir müssen sie zum Killmastern. The what? Do not fear him. Er wählt das Name, um die Intruders zu schützen. Oh. Und um seine Flocken von Giant Spiders zu schützen. Er ist ein starker Healer. Okay, wir gehen Ophelia zu ihm jetzt. Ich habe versucht. Am Buss auf der Straße. Lion-White Loyalist. I can handle those guys. Just follow me. We must hurry. Er war. If I can't stop you, I can at least stop you from getting killed. Hang on, Dio-Fugia. Wir sind in trouble. Wir sind hier zu helfen. Gah! Er ist hier zu helfen. Ich bin all der Weg, doch. Ich bin praktisch. Ich bin ein Mosh-Pit. Lion-White attack. Ja, ein Mosh-Pit würde wirklich helfen. Wir gehen auch zurück. Ja, ein Mosh-Pit würde wirklich hit the spot right about now. Come, stick with me if you want to live. Inter ahead. If only we had a Mosh-Pit going on. Okay. Better kiss your butt back. Send this back to the line. Oh, yeah. That was class. Mosh-ing time. Hey! Hey, leave that guy alone. Uh-oh. Demon, I will mess you up. Ha, ha, ha! Ha, she's too hot. Gotta wait for her to cool down. You're making some powerful- I don't wanna burn my fingers off. Hey. I just can't believe he'd abandon us like this. Alright, I'm the wiener, you're the bun. Come on over and let's have fun. Dude! I'm with Eddie. Yes. Haha, you nailed that, dude!